Urs Viertler ist 12 Jahre lang Liegestütz 19 CC7. Weiter im Cockpit ist ein guter Fuß. Wunderschöner Überflug von A24 hier im Vierfeld. Von der Fluggesellschaft Edelweiss. Punkt von der Bombing liegt da 2000 Meter da über der Piste von Vierfeld. Figur Oskar Bieder. Das ist Kommando fürs Herz von der Patrouille Suisse. Gleichzeitig eröffnen. Stundenkilometer und der Abstand zwischen den Flügern nur gerade 3 Meter. Zeit, Patrouille Suisse in der Figur Tango. Und da kommt das Team Patrouille Suisse mit dem Finale Grande. Das ist der Rennen von der Patrouille Suisse, meine Damen und Herren. Mittel da im Überflug im F-18, das PC-7 Team voraus, meine Damen und Herren.
Schön.